Die meisten Leute wissen ja gar nicht, wie Vitamin C funktioniert. Vitamin C selber ist gar kein Antioxidant. Superoxidismutase ist das stärkste Antioxidant im Körper. Vitamin C und Vitamin E sind am Redoxkreislauf, am Redoxpotenzial, also am Reduktion- und Oxidationsprozess beteiligt, ermöglichen, dass die stärksten Oxidations- und Reduktionsmittel wieder funktionieren können. Also die ermöglichen, dass deine Superoxidismutase, kurz abgekürzt SOD, wieder funktioniert. Astaxanthen ist per se selber ein extrem starkes, deswegen auch nicht vom Körper selber gebildetes Antioxidant. Und es ist insbesondere eben bekannt in der Anti-Haut, Anti-Aging-Szene so. Dafür ist es auch ganz nett, benutze es eher für Sonnenbrand. Dafür würde ich 2 bis 4 Kapseln am Tag nehmen.